Lieber Placido Domingo, Sie sind ein Liebling der Wiener. Sie haben mir aber gesagt, die Wiener sind Ihr liebstes Buch gekommen. Er hat unendlich zu mir gesagt, ich bin ein Wiener. Und liebe Freunde, ich möchte ihm deshalb, weil er sich zu dieser Stadt und zu Wien bekennt, möchten wir ihm heute einen Orden verleihen, nämlich das goldene Ehrenzeichen der Stadt Wien. Wir wüssten keinen Sänger, dem wir das lieber geben würden. So, mein Deutsch ist nicht so gut wie den, lieber Herr Bürgermeister, liebe Wienerinnen und Wiener. Ich möchte mich für diese große Ehrung bedanken. Und ich fühle mich nach 20 Jahren in Wien auch schon ein wenig als Wiener. Es war mir eine große Freude heute für Sie hier zu singen, denn Sie waren immer ein wunderbares Publikum. Dankeschön, ausprobieren Sie diese Wette. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.